hey leute willkommen zu einem neuen video heute werde ich euch mal meine top 10 der musik die jemals gehört habe aufzielen das ist halt ncs aber ich würde sagen wollte wir fangen direkt an mit platz nummero 10 bevor wir zu platz nummer 10 kommen wollte ich noch schnell sagen dass es meine persönliche top 10 ist und wenn ihr was anderes denkt ist mir das egal auf platz nummer 10 sehen wir retrovision heroes auf platz 9 steht lens go rebirth auf der nummer 8 ist ice cold featuring molly ann close brooks remix nummer 7 ist geoxer you and i was ihr für mein auto benutzt habe so Auf der Nummer 2x3 steht WarioMotals. Auf der Nummer 5 steht die Fat Red Timelapse oder Timelapse. Auf der Nummer 4 steht Thin Cole Feel Good. Du hast ihn, du hast ihn, du hast ihn, du hast ihn. Auf der Nummer 3 steht die Fat Red Monody. Auf der Nummer 3 steht die Fat Red Monody. Auf der Nummer 2 steht Turbo Roots. Die Fat Red Monody Zur Zeit mein Lieblingslied auch ein ziemlich, ziemlich geiles Lied. Blazers Northern Lights. Die Fat Red Monody So Leute, das war's auch wieder mit dem Video. Heute hab ich euch meine Top 10 Lieblingssongs gezeigt. Aus allen Gezeigten. Folgt mir auf Instagram. Wir sehen uns bei der nächsten Folge. Ciao.